über die Hügel im Regen, Liebling. Wir laufen zurück von der Wikingersiedlung, 10 Jahrhunderte alt. Es muss wohl so an die 4 Meilen sein. Und der Regen schlägt auf uns nieder, durchnässt unsere Kleider, läuft in unsere Schuhe, hinterlässt weiße Abdrücke auf unserer Haut, verwandelt unsere Haare in verfaulten Seetang. Und ich denke missmutig, dass Ertrinken an Land eine verdammt langsame Art ist, zu sterben. Ich gehe schneller als meine Frau, muss dann stehen bleiben und auf sie warten. Es ist nicht mehr viel weiter, sage ich ermutigend und stelle fest, dass unser Eheleben kurz davor steht, in Gewalt zu enden. Ihrem ausdruckslosen Blick nach zu urteilen. Wieder stapfe ich voran, warte dann im Schlamm, bis sie aufgeholt hat und denke, okay, ich sage etwas Schmeichelhaftes. Du siehst aus wie eine sexy Meerjungfrau, Liebling. Das kommt auch nicht so gut an. Und sie starrt mich an wie ein weiblicher Vampir, der Versuchung kaum widerstehen kann. An dem Punkt habe ich dann den Regen völlig vergessen und versuche mich am Bau einer verbalen Toilette, einem wasserdichten Doppelsitzer. Eine halbe Stunde später trapsen wir übel gelaunt ins Camp, sehen uns aus wie weiße, zusammengeschrumpfte Schnecken, die sich mit ihren Häusern zuwinken. Kalte, geschlechtslose Fühler. Jeder die andere lächerliche Kreatur abschätzend. Und mir wird klar, man kann ein Grinsen nicht benutzen wie ein Pflaster oder wie ein Gegenmittel für die Wirklichkeit. Wenigstens nicht immer. Und vielleicht verletzt es meine Eitelkeit, zu wissen, dass ich ihr Leid tue. Dass ich ihr Leid tue. Und ich weiß nicht warum. Aber ein Narr zu sein, ist manchmal mein eigenes Glück.